Meridia-Stern. Der geht do drüben e bissje uff. Wobei, wenn ich drüben bin, dann geht er unter. Bitte ein Tümpel zu meinen Füßen oder Pfoten. Do plantsch ich gleich mol. Der Glaukieferteich. In den plantscht ma gern. Der Hirsch genauso. Das heißt, das Karnickel ums Leben. Das hab ich schon gerochen. Ich weiß, mit mir kommt der Tod. Hey, na los. Is Meridia-Stern? Oder die Außerirdischen? Werden die doch sein oder nicht sein? Artwen, bleiben Sie doch. Ihr braucht etwas? Wir reisen zum Schrein von Kynareth in Weißlauf. Ich habe gehört, der Güldengrünbaum sei schöner denn je, seit er wiederhergestellt wurde. Es heißt, wer die Frucht isst, füge seinem Leben mehrere Jahre hinzu. Hund, ja gut. Der Hund heißt Hund. Wollt ihr etwas von mir? Selbstverständlich. Mann, wie soll er sonst heißen? Der Stern von Meridia. Das is einmal richtig. Seht euch meinen zerfallenen Tempel an. So viel zu der Beständigkeit der Sterblichen, zu ihrer Handwerkskunst und ihren Herzen. Wenn sie mich nicht lieben, wie kann meine Liebe dann sie erreichen? Babe, bringt mir meinen Stern zurück, sodass ich euch zu eurem Schicksal führen kann. Tausche den Stern aus. Hey. Es ist an der Zeit, dass mein Glanz nach Himmelsrand zurückkehrt. Doch das Zeichen meiner Wahrheit liegt vergraben in den Ruinen meines einstmals großen Tempels, der nun besudelt ist von einer lästerlichen Dunkelheit, die sich darin regt. Der Totenbeschwörer Malkoran schändet meinen Schrein mit abscheulicher Verderbnis, indem er verlorene Seelen aus diesem Krieg einfängt und seinem Willen unterwirft. Schlimmer noch, er nutzt die Kraft aus meinem eigenen Zeichen, um seine elenden Taten zu begehen. Ich habe euch hierher gebracht, Sterblicher, damit ihr mein Champion werdet. Ihr werdet meinen Tempel betreten, mein Artefakt zurückholen und den Schänder vernichten. Ja, pass auf, ich würd mal sagen, wir spielen wieder mal den Arschtritter. Natürlich. Ich habe es befohlen. Jetzt gilt: Das Artefakt muss zurückgeholt und Malkoran vernichtet werden. Malkoran hat die Türen verschlossen. Doch dies ist mein Tempel und er hört auf meinen Befehl. Ich werde euch einen Lichtstrahl hinabsenden. Führt dieses Licht durch meinen Tempel, dann werden seine Türen sich öffnen. Geleite Meridias Licht durch den Tempel. Und der Tempel befindet sich da drüben. Oder is es des da? Der Tempel von Kil'greath. Da fallen schon die Toten. Hey, bist du da? Geht gleich rund. Pass auf, da hat man einen Hebel. Ja, pass auf, was hat er gesagt? Ein Magier oder so. Er muss versohlt werden. Nach Strich und Faden. Sockel aktivieren. Was is denn dann? Aha. So, der faulige Bruder. Oh, wer is da? Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Das Begrüßungskomitee. Haben wir gleich. Ein korrumpierter Schatten. Schatten, gehst du da? Kriegen wir schon klar, die Rotzbuben. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Du Schatten, zusammenreißen. So, ist der Obermacker da erinnert? Aha, da hinten. Moment, renn ma weg. Damit ma hochleveln. Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. Hey, geh weg da. Grad ein bissel dazwischen. Dann schlacht es. Alter, die Schatzkammer, oder wie? Wobei, 25 Münzen. Man, besser als gar nix. Wer? Wo ist er? Näher kommt ihr nicht dran. So, ich sag mal, ich muss den Sockel aktivieren, damit ich weiterkomm. Moment, den verremme ich. Zwecks den EP. Wo is er denn? So, ein Hebel. Ich glaab, meine Künste mit den Schlossknacken soll ich ausbauen. Tut mir leichter. Makelloser Amethyst. 3 von 3, jawohl. Thalen. Ich glaab, das war der in Rifton, oder? Der Typ. So, wir müssen jetzt. Ich glaab, da rein. An den faulen Leichen vorbei. So was sieht man auch nicht alle Tage. So, bin da unten. Vulkanglasbogen. Ja, meine hab ich schon. Die Lehrlingsrobe. Bringt Kohle, ey. So, was sagen denn die Ruinen von Kil'greath? Ich glaab, da werden mir noch mehr Geister geboten. Die Geister, die ich nicht gerufen hab. Nein, Mann. Bogen her. Dann mal wegsnipern. Babe, war ein Meisterschuss. So, dann hat's zerbröselt. Schatten, gib her da. Die Prügel gibt's ja einfach nicht. Völlig unverbindlich. In den meisten Fällen. Ja, ich seh schon. Dort die Leichen verdienen mehr als durch Aufgaben. Ja, pass auf, da ist der Sockel. Da gibt's Schnaps frei Haus. Ja, pass auf, ihr Schotten, kommet. So. Von dir den hochgehaut. Eine fiese Falle, was kommt denn? Ach so. Die Rasiernummer. Nach hinten losgegangen. Wo is er denn? Da drüben. Der Rotbur, geh doch. Jawohl. Flinke Fetzen. Die Schlacht am Roten Berg. Die Schlacht am Blauen Berg war mir lieber. Ja, pass auf, ich hops einmal um. Katzensprung. Mutter, hast du doch. Da is er, ha? Wird mich überraschen. Und? Gefällt euch das? Ist das alles, was ihr könnt? Ich habe diesen Magier noch nicht gefunden.